Hallo zusammen, willkommen zu diesem neuen Gamer Reden Video. Heute spielen wir GeoGuessr. Nicht Guesser, sondern Guessr. Gzr. USR. Zerro. Absolut. Und wir spielen sozusagen, wir haben ein bestimmte Dings ausgewählt gehabt für die Thematik Wallis vom Created by Leosam04. Shoutouts gehen uns an ihn. Ich weiß nicht, ob er das wird sehen. Und bei dem nächsten Klick hier, also um was geht's darum? Wir werden irgendwo in Google Maps reingespawnt und müssen herausfinden, wo die Ortschaft circa ist. Und ja, desto näher, desto mehr Punkte es gibt. Und wir beide ist, ja. Ja, und ja, wir die ist Challenge schon. Der, der am meisten Punkte gewinnt. Wenn euch jemand dann klickt auf Abonnieren und vergesst nicht zu gucken auszudrücken und vergesst ja nicht Instagram-Account. 3, 2, 1, los, Alter! Okay. Das hier, ah, ich weiß, wo das ist. Ich weiß, glaube ich, wo das ist. Ob du weißt, wo das ist. Ich weiß, wo das ist. Ich weiß, wo das ist. I swear to Das ist so God. Langsam. I swear to God. Ah, ich kann das gleich. Ich kann der Glocke durch. Stopp, ich kann der Glocke durch, glaube ich. Ah nein, ich kann es doch nicht. Das ist Wallis. Man darf sich bewegen, oder? Ja, man darf sich bewegen. Aber jetzt 2 Minuten 40 Zeit für das zu finden, aber ich habe keine Ahnung. Es ist einfach mal das Tal. Das hat. Also mein erster Eindruck war, das ist Dings, sagt man. Oben an, ob es im Spital Visp. Das hat so heftig ausgesehen. Es ist ja nicht gemeint, so am Leitschental im Brief, aber weil da irgendwie genau. Ja, nicht genau gleich. Ich habe gemeint, dass ich genau die Kirche habe, aber. Ich muss ja Ich überlegen. Keine Ahnung wo. Aber kann ich das? Dies gibt's auch noch. Wenn da das da ist, heisst, dass ich wir dann müssen wir ja fast. Ein Pony! Ein Pony! Ich habe keine Ahnung, wo wir sind. Ich weiss jetzt, wo wir sind, aber ich bin ein bisschen zu weit umgegangen, glaube ich. Ich gesse jetzt einmal. Ja, ich muss jetzt langsam. Stimmt. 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 Also. Ich glaube, Oberwallis ist nicht. Ich glaube aber schon. Darum tue ich jetzt irgendein hier nehmen. Und Kann ich jetzt einfach hier drauf tippen? Keine Ahnung. Bumm. Verflucht! Nein! Ach man! Ich bin ja drauf. Du bist ja drauf, dass du nicht spielst, aber ja, wie viele Punkte hast du? 49. Ich habe 432. Ja, ich habe beide drauf. Ah, du hast beide drauf, gut. Ja. Es ist, siehst du, es ist ein Oberwallis. Ich kenne die Oberwalliser Kirche. Nein, keine Ahnung. Ah, also. Hat so Unterwallis ausgesehen, weißt du, hab ich gedacht. Jo, übertrieb, Alter. Nächste Ja, gut. Runde. Nächste Runde. Alter, ich weiss, wo wir sind. Bei mir dreht es so langsam. Warte, wo sind wir? Das könnte jetzt gerade überall sein. Oder? Nein. Doch. What the fuck? Jetzt bin ich wo ganz anders gelandet. Come on! Ah, warte. Wir sind. Aha! Aha, wir sind im Unterwallis. Nein. Wirklich? Oder auch nicht? Wieso helfe ich dir? Du, das sehe ich. Alter, Hauptstunde. Nicht zu viel sagen. Ja, Unterwallis bin ich lost. Kann da nur zwei Ärter. Sitten und Siders. Oh, der typische Oberwallis. Ja, und der Ding, sag mir, wie heißt er schon wieder? Ich habe den Ort vergessen. Crans-Montana. Schnell. Da gibt es Ah. doch so einen Park noch nicht. Schön haben wir darüber geredet. Digga. Wie kann man denn. Was sind wir denn? Wie kann man denn. Ja. Ah, so kann man. 1 Minute Zeit? Ja, ey. Aber weil ich das Gefühl habe, da bin ich noch nie gesehen. Alter, nein, das ist fies, was ich gerade da gemacht habe. Aber ja, Es ist nicht in der Nähe. Also müsste es irgendwo hier so sein. Ich sage jetzt mal. Hier. Friedrich. Wo ist Hat er? die Gäste. Und ich bin 9 Kilometer weg. Friedrich. Friedrich, wo ist denn das? Ich sag jetzt einfach mal hier. Bin ich gewesen. Ja, weil jemand ein Ortsschild gefunden hast, du hier Arschloch, Alter. Was? Ist sicher ein Ortsschild oder unten was gefunden. Eventuell. Das war das Busschild, gewesen, wo drauf ist gestanden, Ortschaft Monte. Ja, Entschuldigung. das siehst du, ey. Und ich bin der truly Gewinner. Ich habe 9 Kilometer bin ich entfernt gewesen, weil ich gewusst habe, dass ich da nie bin. 187 Meter. Kannst gerade der Jesus dritte. Alter. Jetzt, Geht's. nächste Runde. Nächste Runde. Alter! Alter, ich weiss, wo wir sind. Stopp! Ja, Ich weiss, Alter! Stopp, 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 ey. Das ist nicht die falsche Sache machen. Ja, gut, okay. Nein, absolut. Alter. Okay, ja. Okay, warte. Jetzt müssen wir gerade nur genau herausfinden, gell? Ich weiss, wo wir sind. Absolut. Ich weiß nicht, wo wir sind. Ich weiss aber besser, wo wir sind. Ich glaube, wir sind hier. Ich habe mich. Soll ich jetzt schon einloggen? Ah, mach du, was du willst, Alter. Ich bin schön noch genau hier am Lügen und am Machen und am Tun, Alter. Dann machst du das halt, Alter. Na, ich glaube, wir sind hier. Ich kann es. Easy. Ich logge jetzt schon. Müsste das sein. Weil das da und der Bereich da so und ich da das da ist das da und das da und der hier da ist der da, sollte sie. Und wenn nicht der. Oh, dang it. Oh. Oh. Ah, fuck. Hast du schon? Sehe ich das? Ich So nicht. Licht. Ja. Geht. Fick dich, Alter! Hast du nicht gesehen, Alter? Bin ich näher gewesen? Ja! Let's go! Weil ich sehe bei dir not played. Alter, Wie viele Meter bist du denn 4500 95 Meter. 95 Meter bist du dann aber gewesen. Ja. Tschüss, das ist ja gerade 3 Meter Unterschied. Ja, ich weiß. Hast du Tschüss. Tschüss. Zuerst bin ich so, nein, ich bin richtig so. Nachher gedacht, das sei es zwischen Gampel und Turtmann. What the heck? Das ist Vorgang. Aber nachher habe ich die Brücke gesehen, wo das Raro ist. Da die grosse Brücke, die so übergeht, wo niemand drauf fährt. Ich weiss, Und der Kreisel da einfach, der Kreis. Und dann habe ich gesehen, aha, und nachher habe ich Bagilla gesehen. Wie sie, für das M-Surfer Music Video ist zur Bagilla gegangen. Infobox schon wieder verlegt. Und ja, da müssen wir so durch den Tunnel durch. Das ist ja der Tunnel da gewesen, unter 4. Darum. Aber du bist verflucht nochmal näher gewesen. Let's go, Alter. Easy. Next, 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 next. Nächste. Digga, ich weiss, wo wir sind. Als ob die Schilder einfach alle geblurrt sind, Alter. Die sind so Logisch. gut dahin. Die sind ja hier. Oh, Tschukara. Ganz Sagt cool mir nicht. wirken. Ganz cool wirken. Easy. Sind vorbei. Digga, sie Nein, haben nicht sind alle Schilder geblurrt. Ja, ich weiß. Aber geil, Fred, ich möchte das scheiß Ort hier finden, gell? Das steht Und noch wie so. kommen wir wieder zurück? Ah, Return to Star geht's da. Okay. Das klingt so nach da. Gell, man kann nicht sehen. Also für mich, warte mal. Alter, ich habe keine Ahnung wo. Riedre. Nein, ich will da jetzt nicht reinzoomen, das ist unfair. Nein, da zoome ich jetzt nicht rein. Alter. Wo könnte das sein? Das ist eine weite, grosse Fläche. Ich bin nix. Wir sind umgeben von Bergen. Das habe ich erkannt. Durch mein scharf Auge. Nein. Aha. Das Teil habe ich schon mal gesehen. Was für ein Das Teil, Gebäude. Es ist Alter. irgendwas das Gebäude, das ich kenne noch. Jetzt weiß ich ungefähr, welche Seite wir also vom Tal ich muss schauen. Oder? Wenn das. Ich weiß auch, wo ich circa muss schauen. Ich habe auch nicht extra das Schild gesehen, aber ich suche jetzt nicht nach dem Namen, sondern nach dem, was ich gelernt habe. Was? Ilsache oder was? Ja, in dem Fall hast du es ja auch gesehen. Ja. Das muss. Das war. Oh shit, nein, nicht da. Auf der Seite so. Ja. Ich weiß nicht. Ich habe noch gar nicht verflucht. Ich habe einfach irgendwas so ohne Welle getrickt. Ich habe gar Ich nicht habe es können ganz tricken. anders gesehen. Wir haben die Zeit komplett vergessen, Kollege. Alles klar. Aber ich war im Obwohl Fall ich- in der Nähe gewesen. Kann ich da jetzt noch anzoomen? Ja. Boah, ich war das, das war da gesehen, aber ich habe nie das Ilsache gefunden. Ja. Ja, easy. Ich mache jetzt weiter. Easy. Easy, Letzte let's Runde. go. Letzte Runde. Weiss ich, wo das ist? Kenn ich den Ort? Nein, weißt du nicht. Ich glaube, ich kenne den Ort. Ja, ich kenne den Ort. Yep, also. Kennst du Also. neu? Ja, jetzt können wir neu. Ja. Wo kannst du return to starting point? Die Flagge da, ob es dann plus minus. Ah, gut. Sollte man jetzt wissen, wo das genau ist. Also, da ich noch Shoutouts kann äußern an meine Klassenkameradin, gell, weil das hier, das hättest du mir erklärt gehabt, das ist aber der hier, heisst Riesboys, gell. Wenn das da das ist und wir uns circa hier so befinden und wir nachher mit dem hier der bei der Umgebung hier ist befinden und da so das da kommt, heisst in der Theorie, dass wir ist circa Er geht schneller. Ich merke gerade, wie schlau du bist. Dass wir genau hier sind. Eigentlich nicht, weil es müsste hier so sein. Weil. Nein, das stimmt schon, das stimmt schon, das stimmt schon. Ja. Easy. Ich habe meins. War ich zoome noch näher dran. Ja, ich bin nicht so. Jetzt habe ich's. Jetzt habe ich's. Hast du es wirklich? Weil du zuerst. Warte. Oder? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boom. Du bist gar nicht mehr da. Du bist sicher gewesen, wer flücht? Let's go! Ich habe noch. Let's go! Ich habe UBS Bank überall gesucht auf der Karte. Weil ich habe die UBS Bank in der Nähe gesehen. Und nachher, was mir auch geholfen hat, ist das Optik der Brillenladen da, was in der Nähe hat. Ah, du hast mit den Geschäften ein bisschen gegangen. Ja. Ah, dang it. Ja, View Summary, warte mal. Ja, so, ja, 16.000 und jetzt Shows High Score. Ah, jetzt sieht man's. Ah, ich sehe gerade da unten. Ja, das ist gewonnen, Alter. Fick dich, nur weil du einmal gecheatet hast. Was? Sagt der, der nachher nach dem Namensschild gesucht hat und mir nichts gesagt hat? Kann. Ja, wenn ihr mehr von diesen Videos sollt sehen. Das ist egal. Klickt auf Abonnieren und so ich kann weitermachen mit Drop. Und vergessen nicht, das Glocke zu aktivieren und ebenfalls ist Instagram nicht vergessen zu abonnieren, weil da seid ihr immer auf dem neuesten Stand. Schreibt doch mal in den Kommentaren, in welchem Land wir sonst oder welchem anderen Kanton wir GeoGuessr spielen. Andere Kanton. Falls ihr Lust habt, eine weitere Folge GeoGuessr, dann schreibt es doch in den Kommentaren oder schreibt es auf Instagram oder weiss nicht auf welchen Plattformen. Und ja, falls du Lust hast, mit uns mitzumachen, mit GeoGuessr, dann kannst du uns anschreiben, können wir das reinlassen. Ich weiss es nicht, Regie bitte. Ja. Warte, ich muss gerade dem Notar anrufen. Nein. Gut, ich habe Bestätigung von der Regie bekommen. Ja, aber falls du Lust hast mitspielen, dann bewirb dich und schreib uns eine Mail unter gamerin@gmail.com. Gamerin and Friends. Genau. Und ihr werdet eine E-Mail-Rückmeldung bekommen innerhalb der nächsten 800 Jahre. Und ja. Ein Lebenslauf, Motivationsschreiben. Genau. Sag deine zwei Wörter, dann kann ich auch einführen. Sante Greg. Peace out. Oh, Alter, meine Kamera hat genau jetzt keinen Akku mehr.